Die Zahnlose Zauberin, die Hepsti verruchte, von der Jungfrau von Wisslitz persönlich verfluchte, zu fressen ja ihre Hepsenspeiswold, ein Bankgott-Auge mit Fred Wiesel-Code, giftige Spinnen zerstoßen im Teller, ein Zahn vom tauben Leichenbesteller, drei Schalen von Wildschwein zu Ostern gastriert und Wollswurst mit Pfeffer pulverisiert. Bei jungen Wohnschen so sei ein Genuss, mit drei Tropfen weiblichem Wohnungsfluss, ins Liebowitz-Nebel vom männlichen Föten, das Stäuschen und Küsschen der Hinten und Köten, die Hepsti, die Allraune, das schielende Mädchen, der Berndmann heretisch und dürrerem Mädchen, die Trommeln ums männlichen Vorhäuten rührt, auf höllischer Höchst dazu schriftiviriert, als Würze-Trompeten dem Übeln ins Ohr, setzte die Würze der Suppe mir vor, aus bitteren Pianen, der übte ich schon Nuss, mit Frauen-HT-Zauberüber-Buss, gemühtes Kindsweich gesenkt, um des Sotten am Fastmachtsfreitag den Himmel zu spotten, am Freitag zu Tauchsturm am Mitternacht, am Anfang schon hab ich ans Ende gedacht, Arrava Sinestra, amore mio, Arracia Sinestra, amore mio, wow! Mohnesblut nehmen und Milch aufnehmen, männliche Zeit fürs Rosen hier nehmen, auf Wesen sich retten und Bürger erschrecken, den Popen, den Höllenfürst in den Sack stecken. Steht hier? Zum Grundsicht.